Dann links 5, lang, in rechts 5. Links 5 und rechts 5. Dann links 6, in rechts 6. Und rechts 3, in Haarnadel links, öffnet sich, in Haarnadel rechts. Dann Haarnadel links und rechts 4, auf flach. Schikane links rechts, dann rechts 3 und links 3. Links 4, in rechts 4 und Haarnadel links. Dann Haarnadel rechts und links 2. Öffnet sich 5, scharfe Kurve, in Haarnadel links. Rechts 4, in links 4 und rechts 4, lang. Dann Sprung und Sprung. Links 2, öffnet sich 3. Dann links 3 und rechts 4, in links 4. 60. Rechts 4, öffnet sich 5. Und rechts 5, öffnet sich, in Schikane links rechts. Haarnadel links, in rechts 4 und links 5. Scharfe Kurve 3, dann links 4, lang. Links 4 und Haarnadel rechts, mittig halten. Dann rechts 5 und links 2, in links 2. 40, rechts 3, lang, scharfe Kurve 5, Zaun außen, 100, Haarnadel links. Und Haarnadel rechts, Handbremse. Rechts 6, scharfe Kurve 3. Dann rechts 5,